Nehmt ihr mich also in den Lügner? Wenn ihr es sagt, dann seid ihr einer. Ach du meine Fresse! Was für ein Schlag, he? Also, Griehorn, man sollte euch, man sollte euch die Schmitte handeln. Ich bitte euch, nehmt euch Venetus an und versucht seine Freundschaft zu gewinnen. Die Seele lebt in Blut. Wird die Seele der beiden jungen Frieder ineinander übergehen, um eins zu werden, für ihn gezeigt. Gemeinschaft! Nein, Mann! Entschuldigung! Das Land soll voll blutig roter Tränen sein! Halt, mein Bruder! Halt, mein Bruder! Wird sterben! Großer Geist, höre diesen Schwur! Kein Reim und wir werden euch fern und federn. Aber eine Schwurz! Wer wird denn gleich? Ich verspreche euch, ich lasse es sein. Gut so, mein Freund. Über meine Lippen kommt kein Reim. Ganz dick! Meine rote Schwester braucht keine Furcht zu haben. Minnetou will ihr helfen. Nein, Erbo! Nein, Erbo! Oh, Stellan! Das ist meiner Schwester widerfahren, dass sie sich vor Minnetou fürchtet. Minnetou? Ja. Ja... Ja! Ist das Volk der Mescaleros damit einverstanden? So mögen die Feierlichkeiten beginnen. Wer noch? Aber, bitte! Nein! Nein, mein Bruder! Es ist genug Blut geflossen. Untertitelung des ZDF, 2020